Das Gefühl, wenn man da nicht wirklich davon überzeugt ist, dass das das Richtige ist, stellen wir es extrem schwierig vor, dass man da Motivation und Energie aufbringt, so viele Jahre eben wirklich zu büffeln und zu arbeiten. Bergpraxis Animal, Daniela Haldi. Sally. Beret Stefan hat ein Kalb, das ist knapp 5 Monate, hat die gestern ausgelassen. Oh, jetzt ist das gar nicht mehr, steht gar nicht mehr auf einem B drauf. Er hat jetzt mit Kriegel schon geguckt wegen Metzgen. Das gehört halt auch dazu, oder? Der Tod. Genau. Um das kommt man nicht drum herum, wenn man Tierarzt ist. Genau. Das ist, ja, hat dann manchmal hart. Ja, nein, also irgendetwas Gröberes muss kaputt sein. Ich kann dir nicht sagen, ob es gebrochen ist oder ob irgendwie mit dem Hüftgelenk etwas. Es ist weit oben, man kann es nicht gipsen. Also man müsste irgendwie mit Platten schrauben, was extrem, also sehr teuer halt ist, für das man dann gleich nicht weiss, ob es gut kommt oder nicht. Das ist natürlich der Aspekt vom Finanziellen. Auch gut, jetzt, man muss noch verwerten kann. Geht das ja auch. Das andere ist halt emotionell, ja, die Kuh. Schon schade, ja, dass es nicht weitergeht. Aber das ist einfach halt so. Ne? Kann man nichts machen. Wenn ich am Tag 10 gute Sachen hatte und etwas, was vielleicht nicht so gut ist gegangen, das, was am Abend bleibt, ist gegen das, was nicht gut ist gegangen. Und ich musste auch ein bisschen lernen, mir ein bisschen die positiven Sachen ein bisschen aktiv die noch mal irgendwie vorholen oder ein bisschen an die zurückdenken. Man muss lang in die Schule, man muss viel investieren, viel lernen. Ich habe auf vieles so verzichtet. Ich bin x-mal am Wochenende halt nicht fort oder nicht in den Ausgang, weil ich eben gelernt habe. You're here for the vaccination with Tyson, right? Es ist nicht so, dass man eben sich vielleicht muss fragen, bringt irgendeine Therapie etwas oder schicken wir es gescheiter gerade in die Schlachtung, bevor man irgendwie ein Medikament gibt und Absetzfristen macht. Also da ist schon die Kommunikation ist auch ein bisschen eine andere durch das. Man hat mehr halt auch Optionen generell bei den Kleintieren. Man hat auch viel mehr Möglichkeiten, auch noch mit Weiterschicken an Kliniken und Diagnostik. Heute ist Mittwoch, da habe ich beim Turnverein, da habe ich Training vom Turnen aus. Ja, das ist eine gute Abwechslung dazu. Und sonst, ja, jetzt, wenn es dann wieder Sommer wird, ein bisschen raus, noch auf das Velo, ein bisschen laufen, ein bisschen, genau, schon gucken, dass man da noch ein bisschen einen Ausgleich hat zu dem Ganzen.